Wir wollen für euch heute beten, eure Familien, eure Kinder, eure Verwandten, Angehörigen, die hier sind, hinter euch jetzt stehen. Allmächtiger Gott, schon bei der Erschaffung des Menschen hast du die Lebensgemeinschaft von Mann und Frau gewollt. Der kleine Prinz. Es war einmal ein kleiner Prinz auf einem fernen Planeten. Der kleine Prinz lebte dort allein. Naja, nicht ganz allein. Roberto, ich frage dich, bist du hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit deiner Braut Anna Katharina den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Willst du deine Frau lieben und achten und ihr die Treue halten alle Tage ihres Lebens? Ja. Anna, ich frage dich, bist du hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit deinem Bräutigam Roberto den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Willst du deinen Mann lieben und achten und ihm die Treue halten alle Tage seines Lebens? Ja. Seid ihr beide bereit, die Kinder, die Gott euch geschenkt hat und noch schenken wird, anzunehmen und sie im Geist Christi und seine Kirche zu erziehen? Ja. Seid ihr beide bereit, als christliche Eheleute mit Verantwortung in der Kirche und in der Welt zu benehmen? Ja. Bevor ihr den Bund der Ehe schließt, werden die Ringe gesegnet, die ihr einander anstecken werdet. Treuer Gott, du hast mit uns einen unauflöslichen Bund geschlossen. Wir danken dir, dass du uns beistehst. Segne diese Ringe und verbinde die beiden, Roberto und Anna, die sie tragen, in Liebe und Treue. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Anna, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir die Treue in guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Roberto, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meinen Mann. Ich verspreche dir die Treue in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Trage diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gott, der Herr, hat euch als Mann und Frau verbunden. Er ist treu. Er wird zu euch stehen und das Gute, das er begonnen hat, vollenden. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Ehebund, den ihr geschlossen habt. Sie aber, liebe Trauzeugen und alle, die hier zugegen sind, nehme ich zu Zeugen dieses heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen.